Mein Lieblingsladen in Bern hat ein pompöses Makeover bekommen. Der Foto Zumstein Store am Casinoplatz ist jetzt komplett im Erdgeschoss eingezogen. Der ursprüngliche Eingang führt jetzt in neuen Empfang mit dem Try, Love und Buy-Bereich, wo kannst direkt verfügbares Equipment testen. Also auch gerade zum spontan in den Gassen von Bern ausprobieren. Dann geht es direkt in einen ganz neuen Bereich, wo die mega schöne Occasionenwand steht, mit Vitrinen voll mit schönen Spielsachen, wo jedes Foto- und Videonerd-Herz höher schlagen. Der Bereich, der vorher der Zubehör- und Astrobereich war, erkennst du fast nicht wieder. Clean, Holz, hell, es fägt, die ganzen Produkte zu bestaunen. In der Mitte hat es einen Tisch, wo du zusammen mit den Leuten vom Zumi über dein nächstes Foto- und Videoprojekt kannst reden. Am besten gehst du nächstens selber eins vorbei den neuen Laden entdecken, sicher aber spätestens am 4. und 25. Oktober an der nächsten Ausgabe von Foto Wonderland.